So, wir werden jetzt einmal zur Burg zurückgehen. Oder? Gehen wir zur Burg? Oder wo sind denn die Drachentöter, also die Drachenjäger? Weil bei denen kannt ma unsere Stärke ausbauen. Weil sonst kann uns ja keiner mehr was beibringen. Das ist ja das Problem. Jetzt, wenn wir noch ein bissel kämpfen, dann kriegen wir gleich noch ein paar Lernpunkte dazu. Wir gehen einmal in die Richtung. Da gibt's noch ein paar Snapper, die schaffen wir. Ja, wir sind noch nicht gut genug, um den Drachen zu besiegen. Das heißt, wir müssen noch stärker werden. Und früher haben wir mal geglaubt, die Snapper sind stark. Jetzt bist du dran. Ach, die scheiß Banditen schon wieder. Kommt da einer? Da schießt einer. Geh weg. Kommen denn die alle her? Ach, da ist auch noch einer. Aua. Noch so ein lästiger Hund. Oh, seht das? So, wir müssen unbedingt in die Burg zurück. Wenn nicht sogar zurück zu die Magier. Jetzt bist du dran. Also ins Kloster, mein ich. Geh mir her da. So, jetzt halt. Und wir bluten schon wieder richtig stark. Wir sollten vielleicht das schnell mal ändern. So. Da war noch einer. Wo ist denn der? Da ist der schießwütige Hund, jetzt reicht's aber. Bleib. Ja, aber da. Alter. Also lästig sind sie gar nicht, die Banditen. Sind da noch mehr? Na. Zum Glück nicht. Aber wir haben die neue Stufe erreicht. Ist denn der Paladin eigentlich noch da? Ach, der ist auch noch da. Engrom. Der kommt mir irgendwie bekannt vor. Da is natürlich nix drin, da hammer schun ausgeräumt. So, mir müssen uns mal schnell heilen, da legen mir uns schnell hin. Weil's sowieso wieder dunkel wird. So, jetzt reden mir mal mit dem, wer is das? Markos, oder war das? Is das Markos? Ja. Wie ist die Lage? Ich danke dir für die Unterstützung. Innos wird uns die Kraft geben, durchzuhalten. Das möcht ich doch hoffen. Aber der muss wenigstens nur da durchhalten. Wir müssen Drachen besiegen. Ja, der nächste Drache, vermute ich, is da hinten im Sumpfgebiet. Also da hinten. Ach, da schau her. Drachenjäger. Na, jetzt komm. So, seh ich das? Können die uns was beibringen? Cipher. Nettes Lager. Du sagst es. Hier stinkt's wie im Schlachthof. Überall tote Viecher und vermoderte Bäume. Was machst du hier? Ich sitze hier schon einige Zeit und warte nur noch auf den richtigen Moment. Richtiger Moment? Wofür? Da drüben soll sich angeblich ein Drache aufhalten. Seit er hier ist, hat sich dort ein ziemlich übler Sumpf gebildet. Ich kann mich noch gut an die Zeit erinnern, als man in dieser Gegend noch keine nassen Füße bekommen hat. Doch jetzt würde ich da alleine niemals reingehen. Na gut, Rod ist noch da. Aber der läuft ja schon beim Anblick der Fleischwanzen davon. Was ist mit dir? Du bist sicher nicht nur zum Vergnügen hier, oder? Lass uns zusammen reingehen. Warum nicht? Hilfe könnte ich brauchen. Das ist gut. Dann komme ich endlich hier weg. Der Gestank ist ja unerträglich. Sag, wenn's losgeht. Gut, ich sag dir Bescheid. Aber erst muss ich mal das Auge Innos wieder auflohnen. Das heißt, wie ich schon gesagt hab, wir müssen erst den Eisdrachen besiegen. Und der steckt enorm viel ein. Da hätt ma noch ein paar Orks. Ja, die kommen natürlich auch immer zwoates. Ja, und deswegen kämpf ich nicht gern gegen zwei gleichzeitig. Weil se uns immer irgendwie umrunden und dann einer von vorne und einer von hinten einhaut. Was is denn noch? Is da vorne net? Einer, ja, einer geht. Einer is in Ordnung. Seht das? Die Blutfliegen haben wir alle erwischt. Und da haben wir fei Ork-Elite. Können wir da vielleicht den Warg noch? Der is auch so einsam. So, sehr schön. Geh nur her. So, jetzt gehen wir aber in die Burg rein. So, Teleport zur Burg. So, wir brauchen mehr Angriffszauber. Oder Heilzauber oder irgendwas, was uns unterstützen kann. Ich bin ganz deiner Meinung. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Das habe ich noch gar nicht gewusst. Was kannst du mir verkaufen? Mann, bin ich runtergekommen. Ach so, Waffen. Meinst du, mir geht es besser? Ja, Waffen hammer eigentlich gute. Wir brauchen nur Stärke. Wie viel hammer denn? 92. Jetzt wenn mer, wir haben 50 Lernpunkte hammer. Wir könnten 10 Stärke dazu kriegen. Dann hätten mer 102. Sag mir nicht, dass du das nicht gewusst hast. Können wir da noch stärkere Waffen dann haben? Das höre ich zum ersten Mal. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Die Erzklinge braucht 100. Ich glaube nicht, dass sich da was ändert. Oh, wir bluten schon wieder. Die falschen Leute gehört. Pass auf, wo is denn das Bett? Dann sparen wir uns nämlich die Dinger. Die Heiltränke. Von selbst ist er da nicht drauf gekommen. Ja, und wegen den magischen Kreisen, da bin ich überlegen, ob ich das nicht wieder offline mach. Also so wie mit dem Schlösserknacken. Weil bis ich das wieder find, dauert das wieder e Zeit lang. Und da verpassen wir ja nix groß. Vorher klar. Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Hör auf mit dieser Magie-Scheiße! Kluges Kerlchen. Bleibt doch mal locker, ich tu euch doch gar nix. Ich hab was anderes gehört. So, hammer denn... Hammer für... Hey. Ach so, das is er wieder. Meine Meinung will ja keiner hören. Ich bin ganz deiner Meinung. Lederbeutel liegt da rum. Das hat er doch vorher gewusst. Is das nicht eam seiner? Schon, gell? Er hat auf die falschen Leute gehört. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glaube. Ich glaube, ich habe deinen Geldbeutel gefunden. Was? Wo? Welcher Mistkerl war das? Ich wäre mir da nicht so sicher. Das ist doch Er lag drüben bei der Schmiede. Wo? Bei der Schmiede? Mir da nicht so sicher. Das ist doch sicher einem Drachenjäger aus der Tasche gefallen. Erzähl mir doch nichts. Büßen müssen. Ich habe so einen. Ich habe einen der Drachenjäger in Verdacht. Hab ich doch gewusst. Selbst ist er Na, warte. Diese Schweine werden mich noch kennenlernen. Von mir hat er das nicht. Was macht er denn jetzt? Das war doch schon vorher. Jetzt haut er die Drachenjäger zusammen. Mein Gott, ein Kampf. Ewig so. Mein Gott, ein Kampf. Ich wäre mir. Nicht schlecht. Oh, jetzt hat er den. Ja, Moment, dann raub ich mal aus. Deine Waffe nehme ich mal mit. Hey. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Ist der tot? Na. Sag mir nicht, dass du das nicht gewusst hast. Er rührt sich noch. Achso, er steht schon wieder auf. Das höre ich zum ersten Mal. Oh Mann, mein Kopf. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Seine Taten waren gerecht. Warte mal. Ja, und jetzt halt? Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben soll. Ich will Finderlohn für deinen Geldbeutel. Das hast du nicht. Du hast Sorgen. Hier hast du ein paar verdammte Münzen und jetzt verschwinde. Lange bekannt. Das war genauso wie. Entspann dich wieder. Du hast ja deinen Geldbeutel wieder. Reiz mich nicht, Bursche. Zieh Leine. Auch nicht mehr helfen. Das höre ich zum ersten Mal. Ja, jetzt haben wir sein Geldbeutel, weil wir ihn ausgeraubt haben. Ich bin ganz deiner Meinung. Ja, wegen der Schmiede, da war Kann es nicht doch. glauben. Können wir denn nochmal mit Jan irgendwas machen? Da war doch auch irgendwas. Da müssen wir aber nochmal zu dem Parzival, oder wie er heißt. Hat es inzwischen wieder Angriffe der Drachen gegeben? Zum Glück nicht. Im Moment halten sie sich zurück. Es gibt ein Problem mit dem Schmied. Welcher Schmied? Der hat sich aus dem Staub gemacht. Ist er wieder da? Dann kannst du ihm ausrichten. Nein, ich meine Jan. Einer der Drachenjäger. Er ist Schmied. Das trifft sich ja gut. Unser ehemaliger Schmied hat sich einfach verdrückt, dieser Feigling. Jan wäre bereit, die Schmiede zu übernehmen. Verstehe. Du meinst also, ich kann ihm trauen? Ja. Wenn du dir so sicher bist, dann wirst du für ihn bürgen. Sollte er Ärger machen, wirst du dafür gerade stehen. Einverstanden? Ich denk, das könne mer übernemme, die Aufgabe. Ich bürge für Jan. Also gut. Er kann die Schmiede benutzen. Allerdings wird er dann auch meine Soldaten mit Klingen versorgen müssen. So, der hat aa nix wegen die Drachen. Könne mer den nochmal mit... Ach, könne mer sogar. Garond will, dass Jan die Schmiede übernimmt. Wenn das so ist, dann wird er die Schmiede meinetwegen bekommen. Auch wenn ich glaube, dass es ein Fehler ist, diesem Jan zu vertrauen. Ich brauche mehr Informationen über die Drachen. Im Moment hab ich leider... Der hat nix. Irgendwelche Neuigkeiten? Hoshpaks Tod scheint die Orks verunsichert. Ja, das kenne mer aa schon. So, wir gehen jetzt einmal zu Jan. Und dann werden wir uns mal kurz auf die Suche machen nach die Drachenjäger. Dass die uns einmal was beibringen. Wir müssen irgendwie unsere Lernpunkte loskriegen. Es kann ja nicht ewig so weitergehen. So, das ist Jan. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Hol deinen Hammer, du hast Arbeit. Du hast es geschafft? Wie hast du das denn angestellt? Ich musste für dich bürgen, also enttäusch mich nicht. Du kannst ganz beruhigt sein. Ich bin froh, dass ich überhaupt arbeiten kann. Gut, seht ihr das? Der hat wieder Arbeit. Ich hätte das anders gemacht. Jetzt ist natürlich die Frage, wo sind die Drachenjäger? Und e bessere Rüstung kann man eigentlich aa vertragen. Zeig mir deine Ware. Der hat ja aa nix. So, pass auf, wir müssen einmal zum Pass von Khorinis. Also zum Pass von Minental. Und das geht so irgendwie, pass auf. So machen wir das. Die waren ja zuletzt da unten. Da sind sie jetzt nimmer. Und wenn die Drachen jagen, dann werden sie wahrscheinlich nicht da laufen. Das ist natürlich die Frage, wo sind die hingelaufen?